Hallo und herzlich willkommen zum heutigen Videotutorial. Ich zeige dir jetzt, wie man in Propfracs Programme anlegt, was also Program Scheduling bedeutet. Um das verwalten zu können, müssen wir erstmal generell in die Admin-Übersicht wechseln, aber ich zeige dir jetzt hier erstmal, was du als ganz normaler Moderator sehen kannst. Unter dem Reiter Scheduler hier oben findest du die Programmübersicht. Und dort kannst du dir jetzt hier die einzelnen Programmplaner oder Programmpläne ansehen. Du kannst sie allerdings nicht editieren. Ja, es sieht da so ein bisschen aus wie ein Outlook und genau, so hat man in Propfracs erstmal zwei Schedulers, einmal den Overlay Scheduler und den Program Scheduler. Man kann auch beide hier zusammen ansehen, sodass man alle Elemente auf einmal sieht. Was bedeutet einmal Overlay und einmal Program Scheduler? Im Program Scheduler wird alles eingeteilt, was irgendwie ein Programm ist wie Rotation oder Live-Sendung. Und im Overlay Scheduler ist alles, was in dieses normale Hauptprogramm noch zusätzlich integriert wird. Zum Beispiel eine Sendungswiederholung oder ein Teaser. Das ist auch deswegen getrennt, weil der Overlay Scheduler hauptsächlich auch für Werbeelemente da ist, denn es gibt in Propfracs eine eigene Werbeplanung. Das heißt, im Prinzip ist der Overlay Scheduler sozusagen das Reich der Werbeplanung, wenn man so will. Wir setzen es aber bei der Campus Crew für Sendungswiederholungen und Teasings ein. Ja? Und im Program Scheduler dann die Live-Sendungen und Rotationsplanung sowie die Live-Übertragungsplanung. So, jetzt wechsle ich erstmal hier in die Admin-Übersicht, damit ich den Scheduler auch bearbeiten kann. Das Passwort erfährst du vom Techniker. Genau, geht eigentlich relativ schnell. Und dann kann ich wieder hier zum Reiter Scheduler gehen und sehe, es ist auch hier dann alles verfügbar und anwählbar. Und wenn ich jetzt hier draufklicke, kann ich mit Rechtsklick auf einzelne Elemente diese auch editieren. Schauen wir uns zunächst einmal die ganz normale Rotation an. Wie ist so ein Scheduler-Eintrag aufgebaut? Dazu Rechtsklick, editiere ich die gesamte Serie. Warum Serie? Weil praktisch ein Programmelement auch nach gewissen Parametern wiederholt werden kann. Aber im Einzelnen jetzt hier. Also jedes Programm hat erstmal einen Namen. Dann kann ich hier Farben vergeben, was das Ganze einfach übersichtlicher macht. Bei uns ist einfach grün die Rotation und blau die Live-Sendung. Ich kann eine Beschreibung angeben, muss ich aber nicht. Wichtig ist nur, dass ein Programmname definiert ist, sonst funktioniert es nicht. Mit der Zeile Skript wähle ich dann aus, was eigentlich das Programm später ausmacht. Also man muss sich das so vorstellen, das ist nur ein Kalendereintrag, der jetzt hier vor uns referenziert ist, aber zu diesem Kalendereintrag gibt es immer bestimmte Befehle, die dann ausgeführt werden, die dann letzten Endes das Programm ausmachen. Und diese Befehle sind in sogenannten Skripten definiert. Wie das da funktioniert, zeige ich nochmal in einem eigenen Video, ist eigentlich überhaupt nicht schwer, aber wir konzentrieren uns jetzt nur praktisch auf das Anlegen dieses Kalenders und der Einstellungen dieses Kalenders. Genau, also hier kann ich das auswählen. Dann der Starttypus gibt es verschiedene. Und zwar kann ich ja zum Beispiel sagen, dass eine Live-Sendung immer zur fixen Zeit, die dann hier mit Starttime eingestellt ist, starten soll. Zum Beispiel um Punkt 20 Uhr. Wenn ich jetzt aber sage, es ist eine Rotation und die braucht nicht fix wechseln, weil es ist ja im Prinzip hier zwischen Nacht- und Morgenrotation, es ist ja nur eine Einteilung, die uns Radiomacher interessiert. Ja, davon soll der Hörer ja eigentlich nichts mitbekommen. Dann ist es ja eigentlich sinnvoll, wenn diese automatisch startet, aber so, dass sie praktisch nicht das gerade laufende Lied überlagert und ausblendet, sondern dass es soft, also sanft auch rübergeht. Da habe ich eben hier verschiedene Optionen. Also fixed würde bedeuten, dass es eben zum Zeitpunkt wirklich um, was weiß ich, 20:00 startet, der halt definiert ist. Soft würde heißen, und das sehe ich auch hier, dass ich einstellen kann, dass dieses Programm mit einer maximalen Verzögerung von den hier angegebenen Sekunden starten kann und dass es bis zu 70 Sekunden früher starten kann, wenn ich hier diesen Haken setze. Ja, also so habe ich einen Zeitraum von ca. 3 bis 4 Minuten und das ist eigentlich so ein Lied. Das heißt, bei Rotationen stellen wir das gängigerweise hier so ein mit Soft. Was haben wir noch? Manuell würde bedeuten, das Programm, was gestartet ist, wartet so lange darauf, sozusagen das erste Lied zu spielen und damit zu starten, bis man manuell Hand anlegt.
Also da muss ich selber eingreifen. Das machen wir zum Beispiel bei Live-Übertragungen, wenn das Ende nicht ganz gewiss ist und wir danach halt dann eine halbe Stunde früher oder später praktisch ins Programm wieder reinwechseln wollen, sodass die Live-Übertragung beendet ist, dann brauchen wir manuell. Das heißt, es geht das Playlist-Fenster dann automatisch auf, es wird eine Playlist geladen, aber diese Playlist wird nicht abgespielt. Ja? Also diese muss per Hand abgespielt werden, sonst kommt da eigentlich gar nichts. Dann Fixed Time Update Sync bedeutet, dass er im gleichen Playlist-Fenster das neue Programmelement praktisch als Playlist direkt einfügt. Das kann man sich so vorstellen, nehmen wir an, wir haben eine Playlist und ich möchte, dass da um, sage ich mal, 17 Uhr, wenn die Sendung von 16 bis 18 Uhr geht, irgendwas Spezielles passiert. Dann kann ich so ein Element, Time Update Sync, einfügen, das dann genau um 17 Uhr ausgeführt wird und dann alles, was davor, vor diesem Element läuft, rausschmeißt und das Element lädt. Da kann ich hier wieder wählen zwischen Fixed, also Punkt zu diesem Zeitpunkt, und Soft mit leichter Verzögerung und manuell, wie schon gesagt, auch hier oben, dass ich es manuell starten muss. Ja? Also das heißt, das spielt sich dann in der gleichen Playlist ab, sozusagen als eingebettetes Element. Und wenn ich es mit denen da oben mache, startet ein neues Playlist-Fenster. Genau, und wird das alte geschlossen. Dann hier lege ich, wie schon eigentlich klar sein sollte, fest, an welchem Tag, zu welcher Uhrzeit es startet und wann es wieder aufhört. Dann kann ich auch hier eine Duration einstellen, wenn ich das möchte, aber die wird auch automatisch berechnet, sobald ich hier das fertig eingestellt habe. Die Mixing Time legt fest, mit wie vielen Millisekunden praktisch der Übergang gemacht wird. Da sollte standardmäßig 0 stehen, aus dem einfachen Grund, dann werden sozusagen die Q-Punkte bei den Liedern hergenommen, also zum Beispiel das letzte gespielte Lied wird der Next Q-Punkt hergenommen zur Überblendung. Ist eigentlich wesentlich besser und reibungsloser, sonst hat man da so ein Loch drin. Wenn ich jetzt ein Programm habe, wo ich mir nicht sicher sein kann, wie die Länge ist, dann kann ich hier einen sogenannten Bridge-Track einfügen. Das bedeutet, der wird dann gespielt, wenn das Programm nicht lang genug ist bis zum nächstfolgenden. Ja, das ist also ein ganz normaler Audio-Track, sozusagen eine Art Notfall. Wir brauchen sie nicht, da wir fixe Playlisten haben, die meistens länger sind, als das Programm vorgesehen ist. Genau. Ich könnte das jetzt auch als Overlay definieren, dieses Programm. Das Problem ist nur, er würde mir dieses Overlay oder die Elemente in diesem Overlay dann so lange spielen, bis praktisch der Endpunkt des Programms erreicht wird. Und im Overlay-Scheduler ist es bereits dann so, dass das Element, was ich im Programm einstelle, nur einmal komplett abgespielt wird und dann ist das Overlay vorbei. Hier würde es bedeuten, dass ich das Programm an sich als Overlay hernehme und alle Elemente sich so lange in diesem Overlay ganz normal als Programm wiederholen, bis halt der Endpunkt des Programms erreicht wird. Und das brauchen wir und sollten wir auch nicht machen. Dann kann ich für jedes Programm, wie schon vorhin erwähnt, eine Wiederholung einsetzen. Das ist für Rotationen und auch Live-Sendungen ganz sinnvoll, denn so erspare ich mir viel Handarbeit. Da es eine Rotation ist, soll die natürlich täglich laufen, also jeden Tag. Ich kann es aber auch wöchentlich machen, also zum Beispiel dann hier bestimmte Wochentage nur anwählen und kann hier dann festlegen, okay, wie lange es laufen soll. Bei einer Rotation klar, no end date, aber ich kann auch mit Datum definieren, was man dann bei Live-Sendungen macht, wie lang diese Wiederholung eben gilt. Als letztes Element habe ich hier die Control Commands. Hier lege ich Befehle fest, die zum Startzeitpunkt, zum Endzeitpunkt oder wenn das Programm unterbrochen wird, ausgeführt werden sollen. Diese Befehle sind, wie in jedem anderen Befehlsbereich in dem Programm auch, zentral über diesen Control Command Builder zu machen. Das musst du jetzt erstmal nicht sagen, das werde ich auch nochmal im eigenen Tutorial-Video behandeln und im FAQ findest du da auch eine eigene Rubrik mit wichtige Control Commands. Wichtig ist nur, dass man eben im Hintergrund zum Abspielen der Musik bei einem Programm noch bestimmte Sachen definieren kann. Zum Beispiel, wenn das Programm gestartet ist, haben wir bei Live-Sendungen hier was drin und zwar steht da zum Beispiel, starte die Aufnahme und beende Autoplay. Das wäre zum Beispiel hier. Wichtig ist auch immer zu beachten, was Starting und Started bedeutet. Und ihr seht auch, wenn man hier mit der Maus drüber fährt, hat man immer so Info-Fenster, die aufploppen. Also Starting bedeutet, wenn das Programm praktisch geladen ist und das ist immer 1 Minute vor
Sendungsbeginn oder vor Programmbeginn. Started bedeutet der Moment, wo es wirklich gestartet ist, also zu diesem Zeitpunkt hier. Und Stopping und Stop wieder dasselbe. Suspended oder Resumed braucht man eigentlich eher weniger. Und das ist vielleicht noch ganz interessant, nämlich, dass sozusagen ein Programm erst dann als gestoppt definiert wird, wenn das Playlist-Fenster des Programms geschlossen wird. Haben wir früher mal gebraucht für unsere für unsere Aufzeichnungen, dass die automatisch beendet werden, brauchen wir inzwischen nicht mehr. Aber wie gesagt, diesen kompletten Control-Comment-Bereich behandle ich noch in einem eigenen Tutorial, weil das jetzt hier zu kompliziert werden würde. Genau, also das ist eigentlich alles, was man jetzt erstmal hier zu diesem Bereich wissen muss. Hier hat man noch einen Haken, und zwar, dass man das Skript, also die Befehle, die zum Programm ausgeführt werden und die das Programm ausmachen, vorher nochmal laden soll. Das ist vielleicht deswegen ganz sinnvoll, wenn man sagt, man hat ein Skript, das oft verändert wird oder das mal angepasst wird, sodass praktisch das Skript immer aktuell ist, wenn es ausgeführt wird in einem Programm. Dann kann man den Haken setzen. Bei Rotationen durchaus sinnvoll, auch wenn wir da nicht täglich was ändern. Genau, dann vielleicht kurz hier nochmal zu einer Live-Sendung. Ihr seht, sieht ähnlich aus. Bloß halt hier einen anderen Starttypus. Und ansonsten hier haben wir auch eine Recurrence, bloß halt dann wöchentlich. Und hier sind dann auch Befehle definiert, die sehen dann so aus. Also hier Mixer Output Rec On bei den Kanal Main und bei der aktuellen Playlist Current Autoplay Off. Ja, also so sehen diese Befehle aus. Ist eigentlich nicht die Welt, wenn man einmal das System verstanden hat, aber dazu kommen wir in einem anderen Video. Genau, was hat man hier noch, wenn man mit Rechtsklick drauf geht? Also man kann ein Programm natürlich löschen, kann es auch splitten. Genau, und wenn ich jetzt ein neues Programm anlegen möchte, also nehmen wir mal an, ich möchte jetzt nur hier dieses eine bearbeiten, dann kann ich übrigens hier mit Open und dann Edit Only This Occurrence nehmen, wenn ich zum Beispiel nur ein spezielles Ding bearbeiten möchte und sage jetzt, okay, das soll es bitte nur bis 20 Uhr gehen, denn ab 20 Uhr startet bei uns eine Live-Übertragung. Dann, wenn ich eine Live-Übertragung einplanen möchte, mache ich das mit einem Reminder. Also du siehst, ich kann hier verschiedene Elemente einplanen. Einmal ein Programm, das Wiederholungen hat, und ein Reminder. Ein Reminder ist im Prinzip eine Notiz, wenn man so möchte, ja, eine Erinnerung. Für diese Erinnerung kann ich auch eine Wiederholung einstellen, brauchen wir aber nicht. Das heißt, immer wenn ich eine Live-Übertragung habe, nehme ich einen Reminder her, weil es eigentlich kein richtiges Programm ist, sondern bei einer Live-Übertragung wird nichts anderes gemacht als ein Befehl ausgeführt. Nämlich der Befehl, spiele mir den Stream von XY ab, und der wird dann über unsere Studio-Automation im Studio eben rausgeschickt. Nochmal. Und dafür brauche ich kein Programm, also kein Skript, sondern dafür brauche ich im Prinzip nur eine kleine Befehlsinstanz. Das mache ich hier mit Command und kann dann mit Modstream Watcher Start, so heißt es bei uns in der Software, eben den Stream einplanen für die Live-Übertragung. Das findest du aber auch nochmal ganz genau in der FAQ beschrieben unter wichtige Kontrollbefehle bzw. Live-Übertragung. Aber das würde jetzt hier zu weit gehen. Nur damit du hier erstmal die Unterschiede verstehst. Also wir haben einmal das normale Programm, das sich wiederholende Programm und dann den Reminder. So, jetzt mache ich das wieder rückgängig. Hoppala. Genau. Man sieht auch relativ schnell hier an den Symbolen, was passiert. Und zwar hier, das heißt Softtype. Das bedeutet, gehört zu einer Serie von Programmen. Das bedeutet, startet von alleine, ja, also ist ein Alarm. Und wenn es hier durchgestrichen ist, dann sind es einzelne abgeänderte Programmelemente. So, und jetzt kommen wir noch kurz zum Overlay Scheduler. Der funktioniert genau ähnlich, sieht auch genauso aus. Nur, dass sich hier, wenn ich es bearbeite, noch ein paar, siehst du, Veränderungen bilden. Ja? Also hier oben ist wieder alles gleich. Jetzt kann ich hier beim Typus, der ausgeführt werden soll, noch auswählen, ob es jetzt ein Skript ist, eine Playlist, ein Input einer Soundkarte oder hier im Mixer oder ein Advert-Slot. Ja? Also das ist dann für die Werbeplanung. Das brauchen wir jetzt hier nicht behandeln. Also bei uns ist natürlich immer Skript ausgewählt. Und bei DJ Leaks Wiederholungen natürlich das Skript DJ Leaks Wiederholungen. Genau. Gut. Und was haben wir jetzt hier noch? Wir haben jetzt hier noch zum Beispiel Optionen, die ich für ein Overlay festlegen kann, denn ein Overlay geht in einem eigenen Player auf.
Und jetzt kann ich halt eben festlegen, ob dieses Overlay sozusagen für einen Moderator noch bearbeitbar ist oder nicht, oder ob das so ein feststehendes Ding ist, was man nicht beenden kann. Und das kann ich hier unter Optionen einstellen. Also, ob ich erlaube, dass es editiert werden darf, dass es verzögert werden darf, dass es gecancelt werden darf, dass ein Moderator es stoppen darf und so weiter und so fort. Ist selbsterklärend. Hier kann ich dann sogar festlegen, es wird manuell ausgespielt. Hier habe ich wieder meinen Starttypus, die Startzeit. Warum gibt es hier keine Endzeit? Ganz einfach, weil praktisch das Element, was ich hier definiere, einmal komplett durchgespielt wird, egal wie lang es dauert. Ja, also das wird sozusagen dynamisch, je nach Element, das hier definiert ist, berechnet. Ich kann auch hier wieder eine maximale Verzögerung angeben, beim Starttypus Soft eine Dauer und hier wieder die Mixing Time. Und jetzt vielleicht noch interessant, wenn man nicht möchte, dass der Titel übertragen wird, gerade jetzt, wenn es sich zum Beispiel um ein Werbeelement oder ein Teasing handelt, dann kann man hier einstellen No Title Updates, das heißt, es wird im Streamtitel nichts übertragen dann. Hier sind noch weitere Optionen möglich wie Bridge Track, wie wir es schon kennen. Dann die Option, dass das aktuelle Programm, da es ja ein Overlay ist, was sozusagen drüber gestülpt wird über das laufende Programm, unterbrochen wird. Dieser Haken sollte natürlich immer gesetzt sein. Wenn ich hier auf Pause mache, passiert Folgendes, dass er zu dem Zeitpunkt, wo das Programm startet, den aktuellen Track pausiert und nach dem Overlay genau an der Stelle in dem Track wieder weiterspielt. Würde ich nicht machen, denn es klingt total doof irgendwie. Was man wichtig beachten sollte, ist hier dieser Teil. Und zwar, ein Overlay wird zum Beispiel 60 Sekunden, kann ich hier einstellen, vorher gezeigt. Also es ploppt 60 Sekunden vorher auf. Wenn ich hier 0 Sekunden reinschreibe, wird das Overlay nicht automatisch starten. Das erkennt man auch ganz schnell an dieser Alarmglocke. Wenn diese Alarmglocke nicht vorhanden ist, sei es beim Program Scheduler oder beim Overlay Scheduler, dann wird das Programm nicht automatisch starten. Sehen wir hier, es wird auch rot markiert. Warum? Wird auch hier dann erklärt. Und wenn ich jetzt hier auf OK gehe, sehe ich, der Haken, die Alarmglocke ist weg. Daher schnell wieder ändern. Sonst wird es nämlich nicht automatisch gestartet. Das ist dann sozusagen, wenn man möchte, dass dieses Element manuell vom Moderator sozusagen reingeholt wird, wenn es braucht. Ja, so kann man es sehen. Genau. So funktioniert das. Ansonsten hat man noch hier oben diverse Navigationsoptionen und kann auch den Kalender als Komplettversion exportieren. Also es geht auch dann hier, dass praktisch alles exportieren kann. Ist vielleicht ganz hilfreich, wenn man viele Live-Sendungen hat und wenn die Moderatoren oder generell die ganze Redaktion wissen will, was wann passiert. Dann kann man das hier ganz einfach machen, also als PDF oder als HTML-Datei, wie man es gerne möchte. Genau, wenn du noch Fragen zum Scheduler hast, dann einfach fragen. Ansonsten hoffe ich, dass es dir was gebracht hat und bedanke mich für die Aufmerksamkeit.